老板，修车。这儿呢，咋了？大钟迈腾行驶中底盘嗡嗡一响，然后再保养一下。嗡嗡一响，那试一下吧。不用试了，我刚才试过了，左前轮轴承。那就开活吧。Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe. Und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, glaubte ich zu morgen. Da waren 1000 Boote, die auf uns zu. In Wegen waren Männer und Frauen. Ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor. Aber so hatte ich's noch nie. So hatte ich noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte gelenkt herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Der Steuermann hatte Matrosenmast und den Zahlenmeister an die Gouverneur vernasst. Aber so mir bei besser Gesundheit.你现在还挺专业啊。Hab die ganze Welt gesehen, von Singapur bis Aberdeen. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. War eine harte Überfahrt. Hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt.